Hallo meine Lieben, ich hatte euch vor sehr langer Zeit mal etwas zur Big Shot gezeigt und da auch die Prägefolder, und heute wollte ich euch mal ein paar andere Varianten zeigen, wie ihr diese Prägefolder auch einsetzen könnt. Mehr dazu gleich nach dem Intro. Damit ihr seht, was wir heute machen werden. Ich werde euch wirklich 7 verschiedene Varianten zeigen, was ihr mit Embossing Folder machen könnt. Vom normalen Prägen bis hin zum Ausschneiden. Meine absolute Lieblingsvariante ist die hier. Das ist ein weißer Cardstock, wo wir den Folder quasi einfärben. Oder auch die andere Variante, wo wir rosa Cardstock nehmen und trotzdem den Hintergrund noch einfärben. Das sind so meine absoluten Lieblinge, aber da könnt ihr ganz viele andere Sachen noch machen. Und da gehen wir jetzt auch rein. Also starten wir mal und dann kann ich euch zeigen, was ihr mit dem ganzen Folder noch machen könnt. Was ihr für dieses Projekt braucht oder diese Projekte braucht, ist natürlich eure Big Shot oder irgendeine andere Prägemaschine oder Präge- und Stanzmaschine, die groß genug ist, um mit den Foldern, mit den Prägefoldern arbeiten zu können. Dann braucht ihr die Platte fürs Prägen und die 2 Acrylplatten. Und natürlich braucht ihr Folder oder Embossing Folder oder Prägefolder, wie das auf Deutsch heißt, und dann Papier. Vom Format her, ich werde alle Beispiele heute kurz auch noch in eine Karte umwandeln. Ich habe extra mal ein ganz anderes Format genommen und das auch ein Tipp an euch, wenn ihr beim Kartenbasteln irgendwann so das Gefühl habt, so, ich habe eigentlich nicht mehr so richtig Lust drauf, dann ändert einfach mal das Format der Karten, die ihr macht. Letzten Sommer habe ich angefangen mit so Slimline-Karten zum Beispiel, das sind die ganz langen. Oder ihr könnt mal viereckige machen. Hier für mich das Format ist eigentlich neu, weil wenn ich viereckige mache, dann sind die bei mir 13 cm mal 13 cm. Aber ich dachte, heute machen wir mal süße 10 cm auf 10 cm. Das heißt, ich habe hier einfach Basiskarten 20 cm auf 10 cm geschnitten und bei 10 cm gefalzt. Und dazu Auflagekarten. Ich muss noch ein bisschen gucken, was ich alles verwende. Da wird sicher auch farbiger Karton reinkommen. Aber einfach die Auflagekarten bei mir, egal welche ich verwende, sind immer einen halben Zentimeter kleiner. Das heißt, die sind 9,5 cm mal 9,5 cm. Das ist die Mattung. Und was ihr bei den einzelnen Ideen brauchen werdet, das sage ich euch fortlaufend, damit ihr das dann auch gleich seht in der Umsetzung. Und ich würde sagen, wir starten mit der ersten Variante. Für dieses Beispiel nehme ich diesen Prägefolder. Das ist einer meiner absoluten Lieblinge. Den würde ich nie mehr hergeben, weil, wenn ihr euch das anguckt, wie das auf weiß aussieht, das ist absoluter Hammer. Oder auch auf farbigem Papier. Hier die beiden Varianten, so wie wir es normalerweise verwenden. Das heißt, wir packen das Papier einfach rein und kurbeln das durch und haben dann das Papier geprägt. Das wäre die normale Variante. Für die Variante, die ich euch als erstes aber zeigen will, da braucht ihr ein Stempelkissen. Ich habe hier die Distress Oxide Ink, weil die auch eine schöne Deckkraft hat. Dann habe ich einmal eine Auflagekarte in weiß und einmal in bunt, weil ich werde euch gleich das in 2 quasi verschiedenen Varianten zeigen. Dann natürlich brauchen wir die Basiskarte. Ich habe immer, um das dann gleich auch wieder zu putzen, habe ich Baby Wipes auf dem Tisch. Die packe ich so in eine kleine Plastikdose, damit mir das nicht austrocknet. Und ein Mikrofasertuch, um das Ganze kurz abzureiben. Jetzt diese Folder haben wir ja immer 2 Seiten. Eine, wo das Motiv quasi hervorgehoben ist und eine, wo es reingeht. Und wir brauchen die Seite, wo das Ganze reingeht. Und da gehen wir ganz einfach mit der Distress Ink. Ich reibe die nicht rein, sondern ich packe die wirklich, also es ist ein relativ hartes Kissen, von dem her wird es mir auch die Farbe nicht reingehen, sondern
Ich will, dass das nur hier auf der glatten Fläche drauf ist. Ich brauche in meinem Fall das auch nicht überall aufzutragen, sondern nur in der Mitte. Und dann geht es darum, das könnt ihr nur einmal drauflegen und da muss es richtig liegen. Von dem her packe ich das jetzt einfach drauf und verschiebe das auch nicht mehr. Und dann mache ich den Folder zu und halte das gepresst, damit es nicht mehr verrutscht. Jetzt drehe ich das um, damit mir dann die Karte dahin fällt, wo keine Stempelfarbe ist. Kann ich die so hochheben. Und dadurch habt ihr das Ganze jetzt hervorgehoben, das Weiße. Ne, wir haben mit einer weißen Karte gearbeitet und ich finde, das sieht halt einfach nochmal besser aus, als wenn ihr das einfach nur weiß habt. Ne? Also so könnt ihr verschiedene Farben damit machen. Was ihr auch machen könnt, ist so einen Roller zu nehmen und das quasi hier einfach auf die Rolle zu nehmen, die Farbe. Upsi. Und das so drauf zu bringen. Dann lauft ihr ganz sicher nicht Gefahr, dass ihr da irgendwo reingeht, wo die Ausbuchtung ist. Und ihr kriegt auch schneller noch eine gute Deckfarbe hin. Jetzt nehme ich die rosa ist und mache genau dasselbe. Auch wieder umdrehen. Ich liebe diesen Effekt, ich sag's euch. Guckt euch diesen Effekt an. Ist das nicht der helle Wahnsinn? Das Papier, was eigentlich schon rosa war, das ist das hier, ist jetzt durch die One Lipstick Tinte dunkler geworden und das helle Rosa ist hellrosa geblieben. Das heißt, das könnt ihr mit normalem Papier machen oder mit schon farbigem Papier. Ich habe es jetzt kurz nochmal auch in Weiß mit dem Roller gemacht, einfach damit ihr den Unterschied seht. Ja, das ist nochmal ganz anders. Wenn ich mit dem Stempelkissen nur drauf tippe auf den Folder, dann kriegt ihr so einen Vintage-Look hin. Und wenn ihr das mit einem Roller macht, dann habt ihr hier wirklich eine komplett volle Deckkraft. Und da im Vergleich dazu, ne, das rosa Papier. Das ist ganz ehrlich gesagt einer meiner absoluten Lieblingsvarianten, wie ich die Folder gerne verwende. Jetzt müssen wir eben, wie gesagt, natürlich alles kurz putzen, damit da nicht die Farbe im Folder zurückbleibt. Ihr könnt es auch, geht eigentlich fast einfacher, wenn ihr das im Spülbecken einfach kurz abspült. Aber jetzt gerade so mit der Oxide Ink kriegt ihr das wunderbar auch wieder runter. Ich würde sowas nicht mit einer StaZone machen, weil die StaZone oder alle Archival Ink sind permanent und da kriegt ihr eure Folder nicht wieder sauber. Aber eben mit so einer Distress Oxide kriegt ihr das auch wieder sauber und wirklich, ich finde, hammermäßige Resultate. Das war diese Variante. Karten machen wir ganz am Schluss alles. Für die nächste Variante verwende ich wieder denselben Folder, auch wieder eine weiße Auflagekarte, dann aber eine violette Auflagekarte, dann natürlich Basiskarten.
Dann habe ich von der Distress Oxide Ink das Tadrid Rose und ich habe eine Cotton White Stars On Tinte. Also alles, was irgendwie weiß, es muss jetzt nicht eine Stars On sein. Hier habe ich auch den Roller noch, weil ich das Gefühl habe, es funktioniert ein bisschen besser mit dem. Aber ihr könnt es auch ohne Roller machen, das zeige ich euch gleich. Und auch hier wieder zum Putzen die Baby Wipes und das Mikrofasertuch. Starten wir zuerst kurz mit der weißen Karte und da prägen wir jetzt zuerst. Ich mache das auch gleich mit der violetten Karte. Und jetzt hat die Karte ja überall diese Erhebung, da wo es geprägt ist. Ich starte zuerst mit der weißen und nehme die Distress Oxide Ink und lade da quasi den Roller so ein bisschen auf mit Farbe. Und jetzt drücke ich nicht drauf, sondern gehe nur flach über das Papier drüber. Nicht reindrücken, wirklich nur quasi oben drüber fahren. Und da seht ihr den Effekt, den ihr damit habt. Das heißt, es gibt oben drüber eine Farbschicht und dadurch hebt ihr quasi die Prägung noch mehr hervor. Und das kriegt dann so einen Vintage-Look auch. Jetzt machen wir dasselbe auch noch mit der weißen. Dann natürlich den Roller vorher gut putzen. Ich muss kurz die Farbe nachfüllen. Der will nicht ganz so wie ich. So, der Stempelkissen ist wieder geladen. Jetzt können wir Farbe aufnehmen. Das sieht doch schon ganz anders aus. Und jetzt könnt ihr auch da einfach drüber rollen. Kleiner Hinweis, Learning von mir, mit der Stars On Cotton White geht ihr vielleicht dann doch besser mit dem Kissen direkt auf die Karte, weil ich habe den Roller jetzt fast nicht mehr sauber gekriegt. Ich musste da wirklich mit einem Radiergummischwamm drüber, damit das überhaupt noch weggeht. Das klebt dann schon richtig, ne? Aber ich würde sagen, das Resultat kann sich durchaus zeigen lassen. Na, somit diese beiden Varianten, wo ihr nicht Farbe auf den Hintergrund gebt, sondern auf die Ebenen, die hervorgehoben sind. Das ist die zweite Variante. Als nächstes arbeiten wir mal mit einem anderen Embossing-Foder. Da habe ich einen mit solchen Herzen, einfach damit wir nicht immer denselben Hintergrund haben, ne? Dann habe ich zwei farbige Kartons und das habe ich euch gar nicht gesagt, ne? Der weiße, das sind 200 Gramm Papier und das sind 220 Gramm Papier. Und da brauchen wir die Embossing Ink, dann habe ich ein transparentes Pulver einerseits und dann nehme ich auch noch ein weißes. Dieses hier. Das ist ein weißes und das ist ein transparentes. Und zwar auch wieder zwei Varianten. Ich werde wieder mit dem Roller arbeiten. Ich brauche das Powder Tool, ein Stück Papier fürs Pulver auffangen, dann die Heat Gun und auch wieder die Baby Wipes und das Mikrofasertuch, um das zu putzen. So, starten wir mal mit der Karte, wo ich den Hintergrund mache. Das wird die hier sein. Und da nehme ich den Folder und auch wieder gucken. Ne? Hier stehen die Herzen auf. Hier sind sie eingebuchtet. Das heißt, ich will diese Seite, wo die Herzen drin sind. Dann nehme ich den und von der Embossing Ink und diesmal denken wir dran, nicht so wie bei meiner letzten Videos. Wir müssen das Papier natürlich zuerst powdern, damit es dann die Embossing-Paste nur da haftet, wo wir die dann auch haben wollen, respektive das Pulver dann
So, jetzt das Ganze auch laden. Hier wird es ein bisschen schwieriger, weil ihr es eigentlich nicht seht, wo Paste drauf ist. Aber wenn ihr das so ein bisschen gegen das Licht haltet, seht ihr das auch, dass die da, wo von dieser Paste drauf ist, so ein bisschen glänzig wird. Ich gehe da einfach sicherheitshalber durchaus ein paar Mal drüber. Ich kann es euch nicht zeigen, weil ihr werdet es mit dem Licht nicht sehen, aber da ist jetzt, die glänzt jetzt wirklich. So, jetzt mache ich, da wo ich das Pulver drauf gemacht habe, die Seite kommt auf die Embossing-Paste. Draufdrücken, festhalten, zumachen und durchkurbeln. Und da könnt ihr auch gerne noch so ein paar Mal vor und zurück gehen, damit das ganz sicher genug Zeit hatte, sich da aufs Papier zu übertragen. Man sieht auch, dass es übertragen hat, weil ihr seht den Farbunterschied. Ich habe allerdings hier oben auch noch ein bisschen Paste drauf und deshalb nehme ich auch gleich den Pinsel hervor, weil dann kann ich das wieder abwischen. Dann könnt ihr hier so einen feinen Pinsel nehmen, mit dem ihr dann arbeiten könnt. So, jetzt Hintergrund gestalten will ich mit dem transparenten Pulver. Das heißt, ich gebe da einfach vom Pulver drauf, großzügig. Und dann klopfe ich das so auf der Karte so ein bisschen hin und her, damit das überall da haftet, wo ich das Pulver haben will. Ich gehe jetzt mit dem Finger nicht drauf, sondern halte das so am Rand fest. Jetzt haben wir eben hier, ne? Da wollen wir das Pulver nicht haben. I'm in the spotlight, not home till midnight. I want somebody to hold my hand. Die lege ich jetzt kurz beiseite. Aber das können wir dann beides gleich miteinander machen. Dann muss ich meinen Folder putzen. So, dann können wir die Karte prägen. Dann haben wir das schön geprägt. Und jetzt gehen wir, gleich wie wir das bei der Farbe gemacht haben, auch mit der Embossing-Paste oben drüber. Nur so, dass das auf den Sachen drauf ist, was hervorgehoben ist. Und jetzt hätte ich es fast wieder vergessen. Ich weiß nicht, was los ist. Jedes Mal, wenn ich euch das zeige, vergesse ich fast das Powder-Tool, ne? So, versuchen wir es nochmal. Nicht draufdrücken, sondern nur oben drüber gehen, ne? Wenn euch das mit dem Roller zu mühsam ist, es gibt auch Stifte, wo ihr einzelne Bereiche einfach einfärben könnt. Auch das geht. So, hier gehen wir mit dem weißen Embossing-Pulver drauf. Auch hier könnt ihr, wenn ihr grobe Fehler drauf habt, könnt ihr noch so ein bisschen korrigieren, ne? So, ich würde sagen, für mich passt es so. Und jetzt können wir da mit dem Föhn drüber. I'm in the spotlight, not until midnight. I want somebody to hold my hand. 'Cause I got my head in the clouds, but I'm getting really scared of heights. I used to spend time with all my friends.
Beim weißen Pulver seht ihr es nicht ganz so gut wie beim durchsichtigen, wenn sich das Ganze verflüssigt. Jetzt habt ihr hier, das war da, wo wir den Hintergrund embossed haben mit einer durchsichtigen Embossing-Paste, habt ihr einen Hintergrund, der glänzt wie Bolle. Und beim anderen haben wir ein weißes Embossing-Pulver. Seht ihr sehr wahrscheinlich nicht so gut, aber auch das glänzt so ein bisschen. Das sind diese beiden Varianten von quasi einer Variante. Ne? Dann nehmen wir wieder einen neuen Folder und diesmal habe ich so einen zweigeteilten. Und ich habe einmal ein weißes Papier, einmal ein violettes Papier. Und dann habe ich so Pulver. Und das verwende ich zusammen mit der Embossing-Paste. Wir brauchen das Powder-Tool, wir brauchen auch den Roller wieder. Und dann braucht ihr einen feinen Pinsel, um von diesem Pulver da drauf zu bringen. Als allererstes werden wir das Ganze prägen. Und da gucke ich jetzt einfach, dass ich, wenn ich so zweiteilige habe, dass ich das in etwa in der Mitte und schön gerade hinbekomme. Who's gonna like me if I'm not there? 'Cause I got my head in the clouds, but I'm getting really scared of heights. Wenn euch das auch passiert, dass euch das Papier reißt, dann ist das Papier ganz einfach zu trocken. Und dann könnt ihr das so ein bisschen mit einem wirklich nur, also nicht nassen Lappen, wirklich nur einer, der so ein ganz bisschen feucht ist, könnt ihr das einreiben. Dann probieren wir das nochmal. Und so hält das Papier und reißt euch nicht. Jetzt mache ich das selber auch noch mit dem violetten Papier. Auch da hat es funktioniert. Wunderbar. Jetzt haben wir da auf diesen beiden eine süße Prägung drauf. So, jetzt müssen wir das auch wieder einpudern, weil wir wollen nur, dass dann schlussendlich da das Pulver drauf haftet, wo wir von dem Embossing Ink drauf machen. Und jetzt rolle ich da auch gleich wie vorhin mit dem Roller drüber, damit ich nur die Erhebung erwische. I made you feel alone. You spent most of your nights just sitting on your own. I should have done so much more, like giving you the things you asked me for. And I know I was wrong. It's what I tried. Jetzt nehme ich auch dann Papier. Beim Weißen nehme ich das Violette und beim anderen vice versa. Ich gehe da einfach mit dem Pinsel so ein bisschen rein. Da braucht es wirklich nicht viel von diesem Pulver. What if I said I'm sorry? What if I'd make a scene? Wouldn't that make you mine again? You're all I'll ever need. Didn't I make you laugh? Didn't I make you smile? Didn't I make you feel like you were happy for a while? I know that I've done so many things that let you down, but I hope that you give me one more chance to make. Und jetzt seht ihr, hat es von diesem Glanzpulver drauf und nur an den Stellen, wo ich auch mit der Embossing Ink draufgegangen bin. Und da braucht ihr wirklich nicht viel von diesem Pulver. Die sieht auch extrem klasse aus. Piekt sich jetzt ein bisschen, weil ich vorhin mit ein bisschen Wasser drauf bin. Aber das kriegen wir dann beim Zusammenbasteln wieder hin. Aber, ne, seht ihr diesen Effekt?
Sieht doch hammer aus. Mit dieser dunklen Hintergrundfarbe und dann dem Pulver drauf. Was halt einfach ist, das Pulver ist jetzt nicht innen drinne, sondern das liegt so ein bisschen oben drauf. Ihr könnt das Ganze mit dem Lack noch fixieren, damit es dann nicht wieder runterkommt oder man nicht glänzige Finger hat, wenn man dann die Karte in die Finger nimmt. Das ist diese Variante. Eine andere Variante ist, dass ihr Stempel und Stanzen miteinander kombinieren könnt. Ich habe hier einen Hintergrundstempel und jetzt denkt ihr euch vielleicht, man kann ja eigentlich auch zuerst einfach die Karte stempeln und dann in die Stanze reingeben. Ja, kann man. Es gibt aber ein anderes Resultat, weil was ich erreichen will, ist, dass ich die Punkte nur da habe, wo es keine Sterne hat. Das heißt, die Sterne, die hier vorstechen dann, da sollen keine Punkte drauf sein. Und das erreiche ich damit, dass ich das hier rein stemple. Und zwar da auch wieder, wo die Ausbuchtung ist. Das heißt, hier habe ich eine gerade Fläche und die Sterne gehen quasi so rein. Und genau da drauf stemple ich. When I close my eyes, you know that you're... Da ist jetzt Farbe drauf und das gebe ich jetzt in den Prägefolder rein. Und Achtung, da wirklich einfach nur einmal quasi drauf, nicht verrutschen. Jetzt könnt ihr das so festdrücken und vorsichtig auch wieder hochheben. Und dann kann ich die Karte drauflegen und das prägen. Dann können wir das anheben, vorsichtig wieder. Wenn wir denn können. So. Und was wir jetzt haben, ist eben genau dieser Effekt. Ne? Überall da, wo ich die Sterne hervorgehoben habe, habe ich keine Punkte drauf. Und das könnt ihr mit x welchen Sachen machen. Ne? Also hier so diese Kombi-Variante, wie ihr Hintergrundstempel auch mit Embossing-Folder kombinieren könnt. Die letzte Variante, da verwende ich zwei unterschiedliche Prägefolder. Einen mit Happy Birthday, weil da will ich euch zeigen, wie ihr quasi das zweifarbig kombinieren könnt. Und dann habe ich einen mit so einem Wellenmuster oben, wie man die Tapeten quasi kennt. Hinten auch mit diesem schönen Vintage Muster. Und da habe ich 3 Farben für. Und da fange ich mal mit dem hier an. Und ich will von der Karte her, dass dieses Happy Birthday, dass ich das mit einer anderen Farbe noch drauf machen kann. Jetzt gucke ich, wo das am besten passt, wie ich das platzieren könnte. Ich mache das so, dass das dann hier unten in der Ecke ist. Und so habe ich dann diese beiden Stücke, die ich ersetzen werde, quasi mit was anderem. Dann haben wir hier schon der Teil der Karte. Und jetzt muss ich natürlich gucken, dass das Rosa, was ich jetzt verwende, diesen Teil auch abdeckt. Das war dieses Happy und Birthday. Und so kurbel ich das durch. Und dann könnt ihr es so kombinieren, dass ihr dieses Stück hier zurechtschneidet. Ihr könnt es einzeln machen oder eben gleich kombiniert lassen. Ich mache das hier kurz mit dem Hebelschneider, damit ich da wirklich schöne gerade Kanten hinbekomme, so wie ich das gerne haben möchte. So, jetzt passt das
im Grunde genommen genau hier drauf. Dann könnt ihr mir noch das, was übersteht, könnt ihr hinten wegschneiden. So. Aber jetzt sitzt es hier perfekt drinne. Und das Thema ist, das, was hier von oben runter kommt, geht nahtlos weiter. Und ich habe trotzdem zwei Farben, die ich miteinander kombiniert habe. So könnt ihr das auch kombinieren oder eben gleich mit 3 Farben. Hier gucke ich mir einfach an, wo ich das Muster haben möchte. Und ich will, dass diese beiden Elemente ganz abgebildet sind und auch hier drüben noch ein bisschen mehr davon. Und damit ich dann alle nachher genau gleich habe, markiere ich mir das kurz mit einem Washi-Tape, wo ich die anderen Karten hinlegen muss, damit es dann auch passt. Das heißt, die anderen Karten muss ich dann hier schön in diese Ecke reinlegen. So. Und genauso kurbel ich das durch. But I hope that you give me one more chance to make you mine. Jetzt haben wir hier 3 unterschiedlich farbige Elemente, die super schön zueinander passen. Und ich werde genau diese Abstufung machen. Das heißt, ich werde von dem Element her, wird dieser Teil hier sichtbar sein. Und hier schneide ich genau diesen Teil weg. Und das Schöne, durch diesen Prägefutter kann ich das jetzt schön entlang der Prägung machen. Voilà. Dann habe ich das, was schon mal hier drauf passt. Und von dem her nehme ich noch die Kurve. Das heißt, ich muss oben und unten wegschneiden. Et voilà. Und dann kann ich das hier drauf machen. Wenn es nicht ganz so genau ist, müsst ihr noch ein bisschen zurückschneiden auf den Seiten. Ich habe jetzt hier, war ich nicht ganz so genau, wie ich das hätte sein sollen. Muss ich dann noch ein bisschen abschneiden, aber nur, dass ihr seht, ihr könnt so wunderbar dreiteilige Elemente machen, die dann wunderbar auch ineinander reinpassen. Ne? Diese Idee. Und jetzt gehe ich hin und werde kurz alle Karten verarbeiten, damit ihr dann auch effektive Beispiele seht, wie man die dann noch ja, fertigstellen kann. What if I said I'm sorry? What if I make a scene? Wouldn't that make you mine again? You're all I ever need. Didn't I make you laugh? Didn't I make you smile? Didn't I make you feel like you were happy for a while? What if I said I'm sorry? What if I make a scene? Wouldn't that make you mine again? You're all I ever need. Didn't I make you laugh? Didn't I make you smile? Didn't I make you feel like you were happy for a while? Please, just tell me what's on your mind. 'Cause I don't have time to figure it out. We haven't been our best for long. I think that we're just holding on to something that won't work out. Maybe we should walk away, just say goodbye and go our separate ways.
I can feel it deep inside. We will never work this out. We will never work this out. I can feel it deep inside. We will never work this out. We will never work this out. We're falling down. We're falling down. What's happening right now? I think we're falling down. I think we're falling down. I tried so hard to make you happy, and I know that you tried your best as well to make me smile. And I can feel it deep inside. We will never work this out. We will never work this out. I can feel it deep inside. We will never work this out. We will never work this out. We're falling down. We're falling down. What's happening right now? I think we're falling down. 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 Das war jetzt definitiv ein Schnelldurchlauf und ich habe es auch simpel gehalten, weil es ging ja eigentlich mehr um die Embossing-Folder und die Hintergründe und nicht um das Kartengestalten selber. Ich habe Stempeltool verwendet, die Archival Ink und ein Stempelset, wo ich auch so ein Hexagon Cutting Die dazu habe. Und dann aufgeklebt habe ich das Ganze mit ganz normalem Flüssig-Zementitkleber und die Verzierungen obendrauf oder die Sprüche obendrauf mit Dimensionals. Und dann beim Feststreichen von der Karte, das konntet ihr natürlich nicht sehen, aber ich gebe da nicht viel Druck drauf. Das heißt, wenn ich solche Sachen habe, wo ich embossed habe, da fahre ich wirklich nur mit ganz wenig Druck oben drüber. Und von den Hexagons, ich hatte nur ein Hexagon von der Größe her und deshalb habe ich das jeweils, wenn ich es noch gemattet habe, wie hier zum Beispiel, habe ich es ganz einfach auf schwarzes Papier draufgeklebt und dann mit der Schere ringsherum abgeschnitten. Platzieren hilft immer, wenn ihr eine Pinzette habt, und bei einer Karte, da hatten wir ja hier so vom Embossing, von dieser Embossing-Paste, hat es so Flecken drauf und da habe ich ganz einfach mit diesen Dots ein bisschen das versucht zu kaschieren. Bei einer Karte habe ich keinen Spruch drauf, aber gehen wir ganz kurz, wirklich nur schnell durch die Karten durch. Das war die erste Karte, wo ich nur geprägt habe. Die zweite Karte, wo ich auch nur geprägt habe. Dann da, wo ich mit der Distress Oxide Ink nur auf den Embossing Folder oder Prägefolder drauf die Tinte drauf gemacht habe. Dann die, wo wir einen rosa Cardstock genommen haben und den Hintergrund mit einer Distress Oxide Ink eingefärbt haben. Und dann noch das weiße Beispiel, wo ich eben nicht nur mit dem Stempelkissen auf den Folder drauf bin, sondern wirklich den Roller verwendet habe oder die Walze. Dann hatten wir die hier, wo wir zuerst geprägt und dann mit Farbe, mit der Distress Oxide noch oben drüber mit der Walze sind. Und dasselbe Prinzip dann mit der weißen Ink,
wo wir das nachträglich eingefärbt haben. Dann hier das Embossing-Pulver im Hintergrund und hier das Embossing-Pulver oben drauf, das Weiße. Dann hatten wir mit diesem Puder gearbeitet, was so leichten Glanz hat, wenn man den gegen das Licht hält. Und dasselbe Prinzip auch mit einem dunkleren Cardstock und einem hellen Puder. Dann hatten wir in den Embossing-Puder reinstempeln, damit es dann die Erhebung nicht gestempelt ist. Und dann haben wir hier aus einem Embossing-Puder 3 Elemente ausgeschnitten und aufeinander geklebt. Und dasselbe hier mit 2 Farben, nämlich dem Rosa und dem Bordeaux. Und das waren auch schon die Ideen. Ne? Wir hatten normales Prägen, das ist 1, Vorder einfärben 2, über das Geprägte drüber fahren ist 3, Embossing-Pulver ist 4, das normale Glanzpulver ist 5, Stempeln 6 und Ausschneiden 7. Somit 7 Varianten, wie ihr mit Embossing-Folders oder Prägefolder Karten gestalten könnt. Und das war auch schon alles, was ich euch heute zeigen wollte. Ich hoffe, euch hat das Video gefallen und da waren auch ein paar Ideen dabei, die ihr selber mal ausprobieren wollt. Die Materialien, die ich verwendet habe, die werde ich euch unten in die Links reinstellen. Und wenn ihr meinen Kanal bis jetzt noch nicht abonniert habt, dann tut das doch bitte, weil das hilft mir tatsächlich auch weiter. Und ich hoffe, wir sehen uns in einem meiner nächsten Videos wieder. Bis bald!